In der heutigen Sitzung ging es darum, wieder tief in das Vertrauen ins Leben und auch in die Gemeinschaft zu finden. Willkommen im Podcast Am Lagerfeuer der Herzen, dein Podcast, um dich in dieser Zeit der Transformation zu zentrieren, zu weiten, zu wärmen und dich zu verbinden zu einer gemeinsamen Vision einer Welt, die heilt. Mein Name ist Alexandra Kleberg vom Collective Healing Institute, der Lebensschule für Selbstheilung und Potenzialentfaltung. Informationen über all meine Angebote findest du genau dort, nämlich unter www.collectivehealing.com. Schön, dass du heute mit dabei bist. Ich freue mich sehr, wenn du diesen Podcast abonnierst und teilst, damit wir immer mehr werden, die aus der Mitte des Herzens Zukunft gestalten. Heute biete ich dir etwas ganz Besonderes an, einen Einblick in meine Gruppentherapie. Vor allen Dingen in die Imagination, die sich daraus entwickelt hat. Heute sind wir zurückgereist in die uralten Lagerfeuerzeremonien unserer Urahnen, dort, wo sich die Menschen abends getroffen haben, wo Ängste des Tages abgebaut und abgefangen werden konnten und wo der Einzelne, die Einzelne und auch die Gemeinschaft in einen beseelten Raum zur Ruhe kommen konnten. Und diese Lagerfeuerzeremonien dienten sicherlich der Gemeinschaftsbindung. Dort wurden Geschichten geteilt, Musik gemacht, Rituale durchgeführt und das verstärkte die spirituelle Verbundenheit miteinander. Es wurde auch Wissen vermittelt in Form von Geschichten, Legenden, Bräuchen, Fertigkeiten. Manchmal wurden auch heilende Zeremonien durchgeführt und die Verbindung mit der Natur, den Naturzyklen und auch den Tageszyklen intensiviert. Das alles führte natürlich zu einer Stärkung des Einzelnen und der Gemeinschaft. Und heute wissen wir, dass das auch neurobiochemisch Wirkungen hat, dass Gemeinschaft zu Entspannung und Stressabbau führt. Und gerade diese knisternden Feuer haben eine beruhigende Wirkung. Diese Art der visuellen und akustischen Stimulation kann dazu beitragen, den Stressspiegel zu senken und eine entspannte Atmosphäre zu schaffen. Es fördert soziale Beziehungen, dieses Zusammensitzen am Lagerfeuer, Geschichten erzählen, Erfahrungen zu teilen und einfach gemeinsam zu sein und in die Mitte zu schauen. Spirituellen Rituale am Lagerfeuer können die Freisetzung von Neurotransmittern wie Endomorphin, die mit positiven Emotionen und Wohlbefinden verbunden sind, fördern. Das Feuer als Element der Natur kann eine Verbindung zu den natürlichen Elementen herstellen. Auch das kann sich positiv auf die psychische und die körperliche Gesundheit auswirken. Ja, dann ist da noch dieses besondere Licht- und Wärmeempfinden. Das kann unter anderem zur Produktion von Serotonin führen, was eine Rolle bei der Regulation der Stimmung und den Schlaf-Wach-Rhythmus spielt. Und natürlich wird da auch dieses Gemeinschaftshormon, Bindungshormon Oxytocin gefördert. Ein Hormon, das auch mit Vertrauen in Verbindung steht. Also so sind wir weit zurückgereist in der Zeit zu einem Ort, der Vertrauen belebte in sich selbst, in das Leben und in die Gemeinschaft. Bist du bereit? Wenn du gerade mit dem Auto, mit dem Fahrrad oder zu Fuß unterwegs bist, dann such dir bitte einen lauschigen Platz zum Innehalten. Du weißt ja, entspannen darfst du dich immer dann, wenn du meinst, eigentlich keine Zeit dafür zu haben.
Nimm dir also bitte jetzt Zeit für dich. Diese Imagination wurde live in der Gruppe entwickelt und aufgenommen. Sie ist technisch nicht perfekt, doch ich hoffe sehr, sie schwingt vollkommen im Einklang mit all den Herzen derjenigen, die ihr lauschen. Ich schließe meine Augenlider und richte meine liebevolle Aufmerksamkeit auf mein Herz, denn genau dort ist der Ort meiner Wahrhaftigkeit und all meiner Liebe. Mit Herzensblick schaue ich mir auf meiner inneren Bühne meine Sorgen und Nöte an. Dort, wo ich mich allein, überfordert und unglücklich wahrnehme. Und ich spüre nochmal diese Angst, die Verzweiflung, die Anspannung. Mit all diesen Gefühlen gehe ich mit jedem Atemzug zurück in der Zeit. Über die Tage und Wochen und Monate und Jahre. Ja, ich gehe zurück über Jahrhunderte und Jahrtausende. Mit jedem Atemzug ein Jahrhundert, ein Jahrtausend zurück in der Zeit. Bis ich in eine Zeit komme, wo meine Urväter und Mütter abends am Lagerfeuer saßen, um die Wunden ihrer Mitglieder zu heilen, in einer heilenden Gemeinschaft. Vor meinem inneren Blick sehe ich ein großes Feuer. Die Flammen funkeln in die Weite des Sternenhimmels. Und während ich mit jedem Atemzug näher und näher komme, höre ich auch einen Gesang, den diese Menschen, die um das Feuer sitzen oder tanzen, singen. Mit jedem Atemzug komme ich näher und näher und näher. Und schon berührt einer dieser Menschen ganz zärtlich meinen Rücken und streichelt alle Ängste und Sorgen fort. Ja, ich erlebe, wie ich stehe in dieser Gemeinschaft und mein Rücken zärtlich berührt wird und rituell alle Ängste fortgenommen werden.
ganz liebevoll und zärtlich, ganz achtsam und wissend. Und ich fühle, wie mit jedem Atemzug der Rücken freier wird und ich mich mehr und mehr hineinlehnen kann in diese heilsame Berührung. Ja, die Menschen dort streicheln alle Kindheitssorgen fort, alle Ansprüche, alle Erwartungen, alle Schmerzen, alle Pein. Und vielleicht streicheln sie neben dem Rücken noch Teile im Körper warm und frei, die sich bislang unangenehm angefühlt haben. Und dann werde ich eingeladen, Platz zu nehmen am großen Feuer. Die Menschen singen, manche tanzen. Und mit jedem Atemzug fühle ich mich mehr und mehr und mehr eingebunden in diese Stammesrituale. Und ich schaue in das Funkeln der Flammen, die sich verbinden mit dem Funkeln der Sterne. Und ich öffne mit jedem Atemzug meinen Geist weit für die Gesänge dieser heilenden Gemeinschaft und für die Weite des Sternenhimmels. Ja, ich lasse diese Grenzenlosigkeit einfluten über mein Scheitelchakra in mein Gehirn und meine Gedanken weiten. Ja, ich lasse sie funkeln. Ich lasse die Weite des Nachthimmels einfluten in meine Schultern, Arme und Hände, Rumpf, Beine und Füße. Bis mein ganzer Körper wird zur Weite des Alls und jede Zelle ein Stern, der funkelt. Bis ich weiß und fühle und spüre, ich bin geborgen in einer Gruppe, die mich liebt und ehrt und trägt. Ja, ich bin geborgen unter der Weite des Himmels. Ich bin geborgen an diesem wohlig warmen Feuer. Und ich stimme ein in die heilenden Gesänge, während ich mit jedem Atemzug die Wärme, das Licht einatme in meine Füße und Beine,
Rumpf, Schultern, Arme und Hände, in jeden Gedanken, in jedes Gefühl. Der Gesang ist verebbt und all die Menschen blicken in das Funkeln der Flammen. Und ich weiß und spüre und fühle, auch ich bin aus Licht geboren. Und ich spüre, wie die wilden Flammen meinen Geist beruhigen, gleichzeitig wild und gleichzeitig im inneren Frieden. Und ich speichere diese Erfahrung, aufgenommen worden zu sein von diesen Urkräften meiner Ahnenreihe, von all diesen Menschen im Kreis stamme ich ab in einer weiten Linie über die Zeit. Und so speichere ich mit dem ersten Gong diese alte Verbindung, diese Kraft der Urgemeinschaften. Mit jedem Atemzug nehme ich dieses alte Wissen mit, vorwärts in der Zeit. Ja, mit jedem Atemzug kehre ich zurück über die Jahrtausende, Jahrhunderte in diese westliche Zivilisation. Ich bringe altes Wissen für eine neue Zeit in meinen Körper, der hier liegt in dieser modernen Zeit, und ich lasse nochmals dieses alte Wissen in mir schwingen und singen. Und mit dem dritten Gong reck und strecke ich mich liebevoll und öffne die Augenlider. Ich schicke dir all meine Herzenswünsche, mögest du dich geliebt und beschenkt fühlen von der tiefen Weisheit, die in dir wohnt. Ich freue mich sehr, wenn du diesen Podcast teilst und abonnierst.
Denn wir brauchen viele, die durch die Tür im Innen gehen. Meine Vision ist eine Welt, die heilt. Bist du mit dabei? Ich freue mich auf dich, Alexandra.